Det finns ju en känsla av att konjunkturen förstärks och att det ser stabilare ut i ett antal länder och att vi därmed har en återhämtning som kommer upp på lite fastare mark. Orosmomentet är ju osäkerhet kring Ryssland, där det förefaller ju väldigt rimligt att man nu reviderar ner tillväxtbedömningarna och att utländska investeringar minskar, och det är klart att det slår in direkt på ett antal europeiska länder och sen får vi se vad det betyder för hela konjunkturen. Men huvudbilden är ju att vi har en återhämtning som får lite fastare mark. Och den mycket låga inflationen? Ja, den är ett orosmoment, och vi hade ju diskussion med bland annat Mario Draghi men även kommissionens bedömningar, och det är klart att inflationsutsikterna är väldigt låga under åren framåt, och det är ju rimligt att man därmed kan se att vi får kreditkanalen att fungera på nytt. Ja, det är så man får upp inflationen till den nivån man vill ha? Ja, det är ju det enda sättet att få upp inflationen, är ju att du får kreditkanalen att fungera i banksystemet så att utlåningen till företag och hushåll igen kommer igång. Hur ska man lugna sydeuropeisk oro för att Nordeuropa och Västeuropa nu kommer att stödja Ukraina istället för att få fart på den sydeuropeiska ekonomin? Ja, nu är det i grund och botten så att ska man göra några insatser för Ukraina så handlar ju det om IMF-program med väldigt hårda krav på konditionalitet. Så att det är ju på samma, de kommer ju bara... Starten wird das Ganze wohl erst 2016, bis man wirklich Stück für Stück über die Banken finanziert, eine Art Versicherungsfonds, dass dann, wenn eine Bank in Schwierigkeiten kommt, auch der Finanzsektor selber Vorsorge trifft und nicht der Steuerzahler. Das ist das Wesentliche und der politische Inhalt. Und wir werden jetzt noch die letzten Details miteinander finalisieren, aber vom Prinzip steht die Sache. Da gibt es keine Schwierigkeiten mehr, dass einige Mitgliedstaaten sich wünschen würden, dass sie doch weniger einzahlen und sprich wieder an dieser europäischen Lösung rütteln? Es gibt einen gemeinsamen Kompromiss mit dem Europäischen Parlament, aber jetzt müssen die technischen Details gefunden werden und wie immer liegt auch der Teufel im Detail, aber das werden wir schon schaffen. Was können Sie dann garantieren? Was würde das heißen für die europäischen Steuerzahler? Wie kann man sich das dann vorstellen, wenn das Ihnen steht? Ganz einfach, so wie unser Fall Hypo, wo heute der Steuerzahler de facto die Last tragen muss, das ist zukünftig unmöglich, sondern dann wird ein Bankenfonds, der immer gespeist wird, jedes Jahr durch Mitgliedsbeiträge, dafür sorgen, dass solche Schäden auch getragen werden. Das ist ja ganz wesentlich, es gibt praktisch dann eine Trennlinie zwischen dem Steuerzahler und einer maroden Bank. Stichwort Trennlinien, da gibt es ja auch die Diskussion ums Trennbankensystem, wo sich Kommissar Barnier wieder dafür stark gemacht hat. Wie bringen Sie sich hier in der europäischen Diskussion ein und was ist die österreichische? Ja, aus meiner Sicht gibt es in Österreich eigentlich weniger Probleme. Wir haben nicht diese Investmentbanken, die kombiniert sind mit einer ganz normalen Geschäftsbank, und für uns ist es daher durchaus möglich, dass man so etwas trennt. Allerdings das ist durchaus etwas anderes in anderen Ländern, wo das strikt abgelehnt wird. Also ich sehe da keinen Kompromiss, der auf europäischer Ebene bald geschlossen werden kann. Noch einmal, ist nicht unser Problem. Es scheint eine ziemliche Entspannung unter den Finanzministern, was die Situation der Eurozone und der EU insgesamt betrifft. Sind Sie auch so entspannt? Wie sehen Sie die Zukunft? Entspannt kann man erst dann sein, wenn die Krise wirklich überwunden ist. Today we are going to discuss two main issues. The first is banking structure, and the second one has to do with the banking union, the SRM and the IGA. That's the two main topics for today. Thank you. Tell us how, if you're pleased so far. For Greece, yes, I'm very pleased. I think major decisions have been not taken yet because certain countries have to go to their parliaments first. But the Eurogroup gave its approval, subject to all these parliamentary procedures, for the payment of the next installments. Thank you. You said for Greece you are pleased. So which part is that you're not pleased, or for which country? No. I mean, I'm pleased in general. We had very interesting discussions about the economic situation, about financing for the SMEs. I think it was a very rich ECOFIN after the Eurogroup. Thank you. Thank you.
interdire l'activité la plus spéculative de ces grandes banques, qui s'appelle le propriety trading. Ça n'a aucune relation avec l'économie. On utilise votre argent sans vous demander votre avis et sans vous rémunérer pour faire de la spéculation pure et simple. Je propose de l'interdire en Europe. Et les Américains d'ailleurs font la même chose de leur côté avec la loi Volcker. Et puis pour les autres activités qui sont utiles à l'économie, ce qu'on appelle le market making, je propose lorsqu'il atteint un certain volume et qu'il peut rencontrer des zones de risque, de donner aux superviseurs la capacité juridique de filialiser, de séparer les activités dans la même grande banque. Voilà ma proposition. Maintenant, il faut que chaque ministre, les députés européens, prennent leurs responsabilités sur le texte que j'ai présenté. Mais est-ce que c'est pas... J'imagine que ça doit être un peu frustrant quand vous voyez les ministres qui disent oui, et finalement, ils gardent que leurs intérêts. Depuis 4 ans, je travaille avec tous les ministres quotidiennement et finalement nous sommes parvenus à mettre en place cette architecture des régulations. Il y a des intérêts nationaux, il y a des préoccupations légitimes. Mon travail, c'est de marcher au milieu de la route et de proposer des lois qui finalement sont adoptées avec une concertation et de trouver des compromis dynamiques. Et sur ce sujet-là, qui doit être traité, et ces plus grandes banques peuvent présenter un risque systémique pour l'économie européenne, je pense que nous aboutirons à une décision. Si on parle d'une dynamique, la commission actuelle, elle s'achève, voilà, son travail s'achève très bientôt. Croyez-vous que faire pour que votre proposition reste quand même sur la table? Et ma proposition, je ne l'ai pas faite de manière idéologique, je l'ai faite parce qu'elle est utile, nécessaire. Et donc les ministres sont là, ils doivent prendre leurs responsabilités. Et puis le nouveau Parlement européen, au mois de juin, va aussi se remettre au travail. Et je suis sûr que ce texte, parce qu'il a sa propre force et sa propre utilité, va vivre sa vie et qu'il sera adopté. Was sind da noch die Knackpunkte? Naja, es sind natürlich bei allen Fragen, die mit Mutualisierung zu tun haben, immer noch Schwierigkeiten. Aber das fragen Sie lieber Herrn Schäuble, der ist da besser im Bilde. Und was ist so entscheidend? Warum ist dieses Konzept, die ganze Idee der Bankenunion so essentiell wichtig? Ich glaube, das ist einer der fehlenden Bausteine in dem Bauwerk, was mit Maastricht begonnen worden ist und was insgesamt ja ein riesiger Erfolg für die europäische Integration gewesen ist. Aber ohne die Fiskalunion und auch ohne die Bankenunion ist das Gebäude unvollständig und jetzt wird es komplettiert. Von daher ist das ein sehr großer Erfolg. Vielen Dank. Schönen Tag.